Also, was hältst du davon? Ähm... Hey Mann. Hey. Ich liebe Annemann. Ja klar. Und das, das ist mein neuer schwuler Kumpel. Er hat einen schönen, weichen, rosa Popo. Ich mein's ernst. Entschuldigung, sind diese Schrimpschips hier im Angebot? Ich kann nichts dafür. Ich weiß, es ist scheiße, aber ich finde sie ja echt total heiß. Naja, und wir waren ein paar Mal zusammen und ich mochte sie jedes Mal mehr. Ich wollte es stoppen, aber wir haben uns geküsst. Oh, scheiße, what the fuck? What the fucker? Erst holst du rum wie ein Muttersöhnchen, weil ich bei ihr einziehe. Uh, unser Pakt, unser Pakt. Dieser verfickte Pakt. Und dann küsst du meine Freundin, du dreckiges... Ekscher! Du musst dein dreckiges Maul grad aufreißen! Ah! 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 Das ist alles geliebend scheiße. Ich bin dein Bruder, Alter. Ich bin ein verfickter Bruder. Fick dich, der Arsch. Du bist nicht mein echter Bruder. Du wurdest adoptiert, scheiße. Du wurdest gekauft. Fick dich, Wichser. Fick dich selber. Oh Gott, immer noch sie. Immer noch hier. Was denken Sie? Der Curryfresser weiß, was die Schrimmchips kosten. Wurdu, Bitches! Er kommt aus der Türkei. Botswana, Djibouti. Oh. Oh, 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 oh! Flick dich, flick dich, flick dich. Ah, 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 schön. Du musst das Ding unten reinstecken. Hat deine Mutter gestern auch gesagt. Meine Mutter ist tot. Oh, shit. Motherfucker! Nigga, what? Was, ne Hure? Ey, Maul halten. Was ihr tun müsst, ist zusehen, dass ihr eure Bitch unter Kontrolle habt. Control your Bitch. Wenn Susanne mich in... Halt Püppi. Ich dachte, wir hätten gesagt, dass du vorbeikommst. Ich bin sofort da, okay? Ich bin sofort da, okay? Hure! Scott, ich brauche dich als Ant-Man. Die Glühle! Bist du? Schöne! Vielen Dank.